Der frühere Kölner Oberbürgermeister Fritz Schrammer ist tot. Er starb gestern im Alter von 78 Jahren an den Folgen einer schweren Krankheit. Das hat die Stadt Köln am Nachmittag mitgeteilt. Schrammer war vom Jahr 2000 an 9 Jahre lang Oberbürgermeister. Zuvor war er fast 30 Jahre im Schuldienst tätig. Im Amt setzte er sich unter anderem für Wohnungsbau, Kinderbetreuung und Schulsanierungen ein. Er war eine der treibenden Kräfte für den Kölner Moscheebau und wurde für sein Engagement ausgezeichnet. Und dann erfahren wir heute, dass der ehemalige Kölner Oberbürgermeister Fritz Schrammer gestorben ist. Viele mochten ihn für seine umgängliche Art. In Schrammers Amtszeit bis 2009 fallen unter anderem der umstrittene Moscheebau in Köln und auch der Einsturz des Stadtarchivs. Gestern ist Fritz Schrammer im Alter von 78 Jahren gestorben. In Nippes geboren, in Ihrefeld zu Hus. Das war das Motto Fritz Schrammers, als ihn die breite Kölner Öffentlichkeit im Jahr 2000 im Wahlkampf erstmals wahrnimmt. An sich macht Wahlkampf schon Spaß, aber es ist jetzt auch bald der Zeitpunkt gekommen, wo er gesättigt ist, würde ich mal sagen. Ich habe auch bald die Nase voll. Ich will eigentlich anfangen zu arbeiten. Im Jahr 2000 wird er zum Oberbürgermeister gewählt und will der OB aller Kölner sein. Doch das gelingt ihm nur zum Teil. Zu viele repräsentative Termine, insbesondere beim Karneval und beim 1. FC Köln, ist er ein oft gesehener Gast. Er repräsentiert nur zu gerne als Gastgeber seine Geburtsstadt. Bei den Kölner Bürgern ist er sehr beliebt, unkompliziert, offen, zugänglich. Wir verlieren mit Fritz Schrammer einen Menschen, der sich viele, viele Jahre seines Lebens für diese Stadt engagiert hat, als Ratsmitglied und als Oberbürgermeister. Und die ihn kennenlernen durften, die werden seine besondere Nahbarkeit erlebt haben. Er war immer ganz nah an den Bürgern, das war ihm ein ganz großes Anliegen, ebenso wie sein Engagement für ein friedliches und tolerantes Zusammenleben hier in dieser Stadt. Eine Welle der Sympathie und Anteilnahme wird ihm und seiner Frau entgegengebracht, als im Jahr 2001 ihr Sohn Stefan stirbt, Opfer eines illegalen Autorenns in der Innenstadt. Dann kommt der 3. März 2009. In der Kölner Innenstadt stürzt das historische Archiv ein. 2 Menschen sterben, mehrere Häuser müssen abgerissen werden. Fritz Schrammer lehnt schnell jegliche Mitverantwortung der Stadt ab. Das empört viele Kölner. Schrammer tritt nicht mehr zur Wahl an. Im vergangenen Jahr tritt er nach Querelen aus seiner Partei, der CDU, aus. Nach schwerer Krankheit stirbt Fritz Schrammer gestern im Alter von 78 Jahren. Er war 9 Jahre lang Oberbürgermeister unserer Stadt. Gestern ist er im Alter von 78 Jahren gestorben. Fritz Schrammer, ein OB mit großem Herz und klarer Haltung, ein Mann, der Nähe zuließ und der Köln viele Jahre lang mitgeprägt hat. Jetzt live aus Köln. Ihre Lokalzeit mit Henning Quanz. Hallo und guten Abend. Die Nachricht kam heute am frühen Nachmittag. Fritz Schrammer ist tot. Kölns ehemaliger Oberbürgermeister ist gestern im Alter von 78 Jahren nach schwerer Krankheit gestorben. Vor 10 Monaten hatte er öffentlich gemacht, dass er an Krebs erkrankt ist. Fritz Schrammer war viele Jahre lang für die CDU im Kölner Stadtrat und vom Jahr 2000 bis 2009 war er der Oberbürgermeister unserer Stadt. In Nippes geboren, in Ihrefeld zu Hus. Das war das Motto Fritz Schrammers, als ihn die breite Kölner Öffentlichkeit im Jahr 2000 im Wahlkampf erstmals wahrnimmt. An sich macht Wahlkampf schon Spaß, aber es ist jetzt auch bald der Zeitpunkt gekommen, wo er gesättigt ist, würde ich mal sagen. Ich habe auch bald die Nase voll. Ich will eigentlich anfangen zu arbeiten. Schrammer hat als Latein- und Philosophielehrer an einem Gymnasium gearbeitet, macht daneben Karriere in der CDU. Der bekennende FC-Fan sitzt seit 1989 im Stadtrat. Sein jovialer Umgang und die damit verbundene Nähe zu den Kölner Bürgern machen ihm den Weg leicht. Im Jahr 2000 wird er zum Oberbürgermeister gewählt und will der OB aller Kölner sein. Ich denke schon, dass ich an manchen Stellen noch zeigen werde, dass ich Oberbürgermeister aller Kölner und Kölnerinnen bin und nicht nur der meiner Fraktion. Doch das gelingt ihm nur zum Teil. Zu viele repräsentative Termine, insbesondere beim Karneval und beim 1. FC Köln. Er repräsentiert nur zu gerne als Gastgeber seine Geburtsstadt. Bei den Kölner Bürgern ist er sehr beliebt, unkompliziert, offen, zugänglich. Eine Welle der Sympathie und Anteilnahme wird ihm entgegengebracht, als ihn und seine Frau im Jahr 2001 ein schwerer Schicksalsschlag trifft. Ihr Sohn Stefan stirbt, wird Opfer eines illegalen Autorenns in der Innenstadt. Ein bundesweit aufsehenerregender Skandal ist der Bau der neuen Messehallen. Die Stadt verstößt dabei gegen das europäische Vergaberecht. Schrammer ist zugleich als Oberbürgermeister und Aufsichtsratsvorsitzender der Kölner Messegesellschaft involviert.
Er hat die Stadt in seiner Amtszeit geprägt, sagt Kölns Kämmerin Dörte Diemert, die urlaubsbedingt den Oberbürgermeister vertritt. Wir verlieren mit Fritz Schrammer einen Menschen, der sich viele, viele Jahre seines Lebens für diese Stadt engagiert hat, als Ratsmitglied und als Oberbürgermeister. Und die ihn kennenlernen durften, die werden seine besondere Nahbarkeit erlebt haben. Er war immer ganz nah an den Bürgern, das war ihm ein ganz großes Anliegen, ebenso wie sein Engagement für ein friedliches und tolerantes Zusammenleben hier in dieser Stadt. Dann kommt der 3. März 2009. In der Kölner Innenstadt stürzt das historische Archiv ein. 2 Menschen sterben, mehrere Häuser müssen abgerissen werden. Unschätzbare Werte werden beschädigt. Dass Fritz Schrammer sofort jegliche Mitverantwortung der Stadt ablehnt, empört viele Kölner. Kurze Zeit später erklärt er, dass er nicht für eine Wiederwahl zur Verfügung steht. Aber auch nach seinem Abtritt als Oberbürgermeister ist Fritz Schrammer in verschiedenen Institutionen, Vereinen und Stiftungen aktiv. Insbesondere versucht er beim Bau der Kölner Moschee zu vermitteln. Schrammer hat sich sehr für den Moscheebau engagiert und deutlich Stellung gegen die rechtsextreme Bewegung Pro Köln bezogen, die den Bau verhindern will. Mit großer Bestürzung haben wir heute vom Tod von Fritz Schrammer erfahren. Er war ein großer Kölner, der sich um die Stadt verdient gemacht hat. Er hat als Oberbürgermeister sehr viel bewegt und wir werden als Partei und Fraktion seiner Leistungen ein ehrendes Andenken bewahren. Mit seiner Partei, der CDU, überwirft er sich öffentlich nach schlechten Wahlergebnissen und tritt aus der Partei im vergangenen Jahr aus. Nach schwerer Krankheit stirbt Fritz Schrammer gestern im Alter von 78 Jahren. Ja, Kölns ehemaliger Oberbürgermeister Fritz Schrammer. Die Stadt denkt an ihn. Es wurde Trauerbeflaggung angeordnet und ab morgen liegen ihm zu Ehren im historischen Rathaus und im Spanischen Bau Kondolenzbücher aus.